SRF 2 am Morgen hat wieder mal einen Song rausgebracht. Letztes Mal mit dem Corona-Song sind sie ja absolut viral gegangen. Sie haben jetzt auch einen Weihnachtssong rausgebracht. Man muss natürlich sagen, der beste Weihnachtssong, der kommt unbestritten vom schlechtesten YouTuber von der Schweiz und ist natürlich abgegangen wie ein Zäpfchen auf YouTube. Jetzt sind wir gespannt, was sie machen. Let's go. Schalt mal den Weihnachtssong ab. Es ist immer das Gleiche, Mann. Es ist wirklich immer das Gleiche. Außer der Corona-Weihnachtssong vom Adrian Vogt. Ja, vor allem jeder Mensch plus seine Mutter macht so einen Weihnachtssong. Aber Jungs, können wir uns bitte darauf einigen, wir machen nie einen Weihnachtssong? Ja, fix nicht. Fix nicht. Nein. Ja, das würde ich auch nicht machen, Weihnachtssong. Aber wenn wir einen würden machen, dann müssten wir fix über Corona und Masken singen. Und nicht einfach so Happy Family Scheiße wie jedes Jahr. Ja, aber wir machen keinen Weihnachtssong. Wenn wir einen würden machen, dann müsste man schon sagen, dass man sich eh nicht treffen kann. Und nicht wie alle anderen so Gruppenansammlungen predigen. Aber wir machen keinen. Nein. Nein, eh. Also, Das Acting ist auf jeden Fall schon mal strong am Anfang. Gut, aber wenn wir einen würden machen, dann machen wir nicht so einen Marketing-Scheiß wie alle anderen, sondern machen wir einfach mal so einen ehrlichen Text in so einem Weihnachtssong. Ja gut, wir einen Weihnachtssong. Aber Jungs, wir können eh nicht singen. True, das stimmt. Ja gut, ich kann nicht singen, aber ich habe trotzdem einen gemacht. Man sagt, dass seitdem die Rate an Spital-Einlieferungen wegen Hörproblemen gestiegen ist. Wir sind einfach irgendein bärenstarker Sänger für das. Ah, Marius Bär. Wir brauchen einen bärenstarken Sänger. Marius Bär. I see. Was ist das für ein Lichtli? Was ist das für ein Ski? Es ist der Samichlaus auf Skype. Okay. Sie singen schon mal nicht selber. Ist es ein Minuspunkt oder ein Pluspunkt? Ich weiß es nicht genau. Er kommt das ja nicht vorbei. Ich schau Der Adi macht kein Marketing-Scheiß, er macht Marketing-Schnauz. Und genau so ist es nämlich. aus dem Fenster. Und wo ist denn der Schnee? Wo alle mir versprechen. Weihnachtsstress, juhey, oh, mein Christbaum zündet sich selber an. Zündet sich selber an. Sogar er fühlt sich allein gelassen. Immer schön Dings reinziehen, die Pressekonferenz. Es herrscht in Weihnacht. Und der Christbaum durch die Trennwand leuchtet, oh Weihnacht. Wenn dein Grossi mit der Maske küsst, so Das Grossi mit der Maske küssen. Ey Chat, küsst ihr euch ein Grossi aufs Maul? Es gibt Leute, die das machen. Ich finde das weird. Ich mache das nicht mit meinem Grossi. Aber es gibt Leute, die küssen ihres Grossi aufs Maul. Langsam. Wir chillen mit der Glühwein in der Kartonkiste, weil der Pöstler ist der Einzige, den ich noch sehen kann. Nein, ich küsse nur meinen Bruder. Jede Woche wieder, immer noch das gleiche Thema, aber ich bin mehr verwirrt als wirklich. Also man muss sagen, der Marius Bär, Mashallah, der gute Sänger. Ich find's mega weird, ihn auf Schweizerdeutsch zu hören. Also sein Dialekt, der verschluckt immer so Wörter, eben wie so, zünden sich selber an. Das finde ich ein bisschen, aber das ist halt sein Dialekt, kann man nicht ändern. Aber an sich Song, Digga, Mashallah. Infiziert. Drum singen wir durch die Maske, so traurig wie keiner. Warte, wie ist das nochmal mit dem Singverbot? 2 am Morgen hops genommen. Lachen, doch es ist nur halb so schön. Und in all die Weihnachtschöre, oh, mein Christbaum. Aber Chat, sagt mal, wie feiert ihr Weihnachten? Wisst ihr es schon? Wir gehen mit den einen Grosseltern raus laufen, dann daheim und dann mit den anderen Grosseltern gehen wir auch laufen und machen ein Feuerchen. Also wir feiern beides mal draussen. Meine Fam haltet sich an die Regeln, aber also ich weiß schon jetzt, ich habe schon von Kollegen gehört, es gibt mega viele Fams oder Familien, die sich nicht werden dran halten, was natürlich ein bisschen wack ist, weil irgendwie finde ich, also ich ganz ehrlich muss sagen, mit der einen Großeltern und der Cousins haben wir halt so das klassische Weihnachtsfest, das wir jetzt schon 15 Jahre machen. Und es ist auch mal geil, es ist doch auch mal geil, etwas Neues zu machen. Einfach raus, go grillieren, Feuerli. Gut, Schnee hat's jetzt nicht, das ist in Zürich anders, dort hat's ganz viel Schnee, wo ein bisschen feiner ist als der normale Schnee. Aber ist doch cool, mal etwas Neues zu machen. Zündet sich selber an. Sogar er fühlt sich allein gelassen. Es ist Weihnacht. Es herrscht in Weihnacht. Und der Christbaum durch die Jetzt kommt eben der Five-Head-Move. Jetzt müsst ihr anhören. Jetzt kommt der Five-Head-Move. Weil man ja nicht drinnen darf feiern, An Weihnachten geht man einfach in den Wald, wo ein Weihnachtsbaum steht, und stellt einfach Geschenke unter einem Weihnachtsbaum im Wald. Dann ist man erstens draussen, man ist Corona-safe und zweitens spart man sich das Geld für einen Weihnachtsbaum, Digga. Das sind Five-Head-Moves. Einfach zu einem Weihnachtsbaum gehen im Wald. Five-Head, Digga. Und die Nudeln fallen nicht auf den Boden. Digga, Beste. Trennwand leuchtet o Weihnacht. Wenn dies Grossi mit der Maske küsst, so langsam. Wir chillen mit der Glühwein in der Kartonkiste, weil der Pöstler ist der Einzige, den ich noch sehen kann. Oh, es fühlt Der sieht auch motiviert aus. Sich so falsch an. Ja, das ist natürlich so. Nicht vergessen zu lüften im Wald. Ja, wenn ihr mit euren Großeltern in den Wald geht, geht feiern, immer schön durchlüften. Und immer wenn ich denke, es geht nicht schlimmer, dann hoffe ich, nächstes Jahr wird es wieder verschwinden. Aber wir sehen wieder wie vorher sein, wo wir alle zusammen Weihnacht feiern. Was ist denn Weihnacht, wenn der Christbaum so? Hey, Jungs, Singverbot. Es gibt neue Maßnahmen, schnell. Daher diese Maßnahmen, diese nächste Etappe, das sind harte Maßnahmen, das ist uns bekannt, die ab Dienstag gelten mit der Schließung von Restaurants, Sportbetriebe, Kulturbetriebe, Freizeiteinrichtungen. Ja, Sie müssen wissen, es ist wichtig, dass Sie den YouTube-Kanal Adissimo auch abonnieren. Ja? Also was kann man denn für den Song machen? Ja. Also, Es ist denn Weihnacht, wenn der Christbaum durch Okay, warte jetzt. Das habe ich nicht ganz gecheckt. Die Trennwand leuchtet, oh Weihnacht. Wenn das Grossi mit der Maske küsse, so langsam. Bestelle ich mir den Glühwein in der Kartonkiste, weil der Pöstler ist der Einzige, den ich noch sehen kann. Oh, es fühlt sich so falsch an. Und immer wenn ich denke, es geht nicht schlimmer, dann hoffe ich, nächstes Jahr wird es wieder verschwinden. Aber wir sind Loic Meyer, 29 Hundertstel vorne, es ist sehr spannend. Wieder vorne sein, wo wir alle zusammen Weihnacht feiern. Frohe Weihnachten, das ist doch mal ein schönes Bild. Und euch daheim wünsche ich auch frohe Weihnachten und ich hoffe, dass ihr die Geschenke bekommt, die ihr euch gewünscht habt. Tschüss zusammen. My heart went My heart just got stuck between these loops.